zwischen Olmreersland und Ennsierr, Edelweiß und Kufler, fühlt man sich frei, doch oft allein und stimmt mit ein, wenn die Vegel kreihen. So groß der Fels, so klein das Kind, i wart nur, bis du auferkimmst. So groß der Fels, so klein der Mensch, schau zu, wie im Tal um die Wette rennt. Nach oben aus is nimmer weit, zur Nacht getragen im Sternenkleid, übern Knie und schulterfrei, haltet se für uns ans Ziel bereit, haltet se für uns ans Ziel. Aber Zeit is schon gewesen. Ja, ich komm grad von oben. Es tut mir leid, ich hab noch auf die Wiese aufgeschaut, aber. Und? Ja, 29. 29? Ja, ich weiß nicht, ich hab Sakrament, schon wieder einer weniger. Ja, ich hab echt. Für was bezahl ich dich überhaupt, wenn du nicht auf meine Happe aufgepasst hast? Ja, aber ich. Rotzbärsch! Ich geb mir Mühe, aber ich hab. Mühe, Mühe! Ich find's auf jeden Fall noch. Ja, das tät ich dir raten, sonst schneid ich dir gut. Bis heut auf Nacht. Ja. Jetzt gehst du auf die Alm. Ja. Und suchst sie. Ich komm später nach und wehe, du hast sie nicht. Aber die Milch. Die Milch lass ich da! Entschuldige, ich geh schon. Ich bin. Verschwind! Heil und Sakra! Unnützer Bua. Grüß dich, Sepp. Grüß dich. Der Hirsler Matthias, kurz Vater Hirs, hat die Haar auf die Zänd und den Schmelz auf sein Gmiet. Die Hirsler Maria, es is sein Gerät, und sie hat zwei Geräte, auf die jeder Bursch steht. Der Sepp is kein Depp, sondern bäuerlich schlau und schleicht nur zu Maria, wenn der Hirs grad net schaut. Doch wehe sei dem, der die Maria berührt, der schaut in den Lauf von der Flinte vom Hirs. Servus, Sepp. Hallo. Hast du von meinem Vater Zunder gekriegt? Ja. Er will heute aufkommen. Auf? Da war ich auch schon lange nicht mehr. Nein, es ist viel zu gefährlich. Was ist gefährlich? Nix, ich bleib einfach im Tal, okay? Das ist, wir sehen uns das nächste Mal. Matthias, du kommst spät. Wegen dem Sturmmadel. Servus, Sepp. Maria. Kochst du was Feines? Ja. Ja, ist grad fertig. Magst du auch was? Bitte gerne. Schnaps. Glasl an. Zwa. Drei. Zwa. Drei. Zwa. Danke. Ich hoff, es schmeckt. Sofia. Hab's des jetzt gesehen? Grüß dich. Grüß euch. Servus, Paul. Gibt's noch was zum Trinken für einen durstigen Musikanten? Für einen durstigen Musikanten immer. Grüß Gott, grüß euch. Nimm Platz. Darf ich mich zu dir hersetzen, Madel? Ja, freilich. Grüß euch. Ein Glasl. Ein zweites noch. Eins. Stör ich enk grad beim Essen, ja? Na, haben wir grad aufgegessen. Ja. Bist leider ein bissel spät. Macht nix, danke. Bitte. Prost. Prost. Erzähl, was gibt's Neues? Bist unterwegs mit der Musik? Siehst, Weiber, erzähl einmal. Da gibt's nicht viel. Auf der Alm gibt's kein Cent. Auf der Alm gibt's kein Cent. Das macht nix. Darf ich euch was vorspielen, ja? Ja, bitte. Spiel auf alles. Prost. Prost. Hast du was Neues? Ah, so nei sind sie nicht. So nei sind sie nicht, die Alten sind ja die Besten. So, hat das Platz, ja? Ah ja, gut. Freilich, passt zusammen. Prost! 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 So, schneller wird noch gehen, ha? Auf jeden Fall. So, Männer, das war's von meiner Seite. Ich muss noch. War's das schon? Kommt's gut ins Bett. Ich bin dahin, gell? Dankeschön, schön war's. Hallo, Pauli. Komm gleich wieder mal vorbei. Ja, freilich wohl. Ich geh mit dir noch a frische Luft schnappen auße. Ja, passt. Pfiat euch, Männer. Geht's liegen bald. Heile. Chef. Hey Pauli, komm gut obi. Pfiat di, Maria. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, ciao. Bär gsehn? Na, im Stall is er emol net. Wo kann des sein? Un wo soll's denn sein? In da Schlafkammer is er aa net. Wann hast du des letze Mol gsehn? Wie gestern. Aber da. Sag! Ja, aber dann weiß ich nimmer so viel davon. Halt die Goschen, pack die Scheiß zusamm! Lass liegen, du Krüppel, geh ma! Maria! Maria! Da is sie aa net. Ja, was tun ma jetzt? Du gehst zur Oma. Schaust, ob sie dort is. Okay. Und was machst du? Frag net so bleed und lauf! Ja. Wir treffen uns oben bei der Mühle. Okay, okay. Lauf! Ja. Großmutter Hanni! Hast du die Maria wo gesehen? Na, die Maria hab ich nix gsehn. Hab mich schon gwundert, wo sie is. In der Kirche war sie aa net, setz dich einmal nieder. Ja, eben, wir waren auf der Alm. Und heut in der Früh war sie auf einmal nimmer da. Ja, Kadderweil. Früher is keiner mehr da. Wo soll sie denn hin? Ich weiß es nicht. Letzte Woche sind drei Happ auch schon verschwunden. Drei Happ? Ja. Na. Irgendwas stimmt oben nicht. Ja, aber was? Ich weiß nicht. Was kann das sein? Ich glaub, es ist ein Werwolf. Ein Werwolf? Ja, da is am besten, du fragst den Professor. Der kennt sich aus. Was für ein Professor? Ja, der Professor Hupfstein im alten Schloss. Im alten Schloss? Im alten Schloss, ja, brauchst keine Angst haben. Der hat noch keinen gebissen. Ja, dem bringst jetzt einen guten Reindling und dann fragst du ihn einmal, ob er die Maria gesehen hat. Und jetzt sei schnell, länger wird sie aa net. Der Hans und der Hermann sind Jäger und stolz und außerdem Träger von Köpfen aus Holz. Ist gut. Servus, Hias. Servus. Wie geht's? Scheiße, scheiße, scheiße. Drei Happ sind weg und die Maria is. Ich war auf der Alm, drei Happ sind weg, die Maria is weg und ich weiß nicht wo. Was? Ich brauch eure Hilfe. Ja, wieso? Die Gams. Das werden jetzt einfach die Happ weg sein, hat's. Ja, sicher sind sie weg. Wenn sie der Sepp verschustert hat, der Deichsel. Ah, Sepp. Auf den Bub is kein Verlass, das wissen die alle. Der Rotzbärschisser. Ein bissel ein Trottel war er. Teufleine. Helft es mir. Ja. Wir haben offen heute. Suchen wir sie. Ja, gesund. Prost. So, lecker Runde. Hey, das is lieb, dankeschön, Hias. Lieb is die kleine Schwester von Scheiße. Der is sicher über den Berg zu den Italienern. Das kann leicht sein, ja. Ja. Wehe ihr, wehe ihr. Angeblich hat in dem unten schon einer ein Moped, der fährt immer auf die Beine. Im alten Schloss Hopstein wird noch eines gewollt: die perfekte Formel für flüssiges Gold. Herr Professor? Wer stört? Herr Professor? Herr Professor! Zum Glück finde ich Sie. Wir waren grad auf der Alm, brauchen Ihre Hilfe. Woher kennen Sie meinen Namen? Ah, is komplett blunzen. Jedenfalls, wir waren auf der Alm oben und die Maria mit dem Hias. Von der Hanni? Ja, ganz genau. Sie ist weg. Es weiß keiner, wo sie hin ist. Sie ist verschwunden. Was hast du mit, Seppel? Ach so, ja, ich war grad bei der Hanni, die hat mir das für dich mitgegeben. Seppel, ich komm schon. Aber wie müssen wir sie finden? Ich hab oben einen komischen Schatten gesehen. Und ich weiß nicht. Beruhig dich, Seppel, beruhig dich. Jetzt erwisch ma die einmal, dann gehen wir. Das schaffen wir schon jetzt mal. Okay. was ich mir vorstellen kann, ist vielleicht ein Werwolf. Aber ich kenn mich nicht so aus. Ein Werwolf? Ja, ich denk mal, ein Werwolf. Was soll das sonst sein? Da gibt's ein Märchen. Was? Alter, aber den Schatten, was ich gesehen hab, das war ganz genau. Ja. Wart einmal, ich hab was zum Nachlesen. Wart einmal. Aber was kann's sonst? Ich weiß. Schau. Werwolf. Pass auf, Seppel, pass auf, lies dir was vor. Es gibt nicht bestätigte Berichte über ein Wesen oben in den südlichen Hochgebirgen. Es soll bis zu 3 Meter groß sein und um die 200 Kilo auf die Waage bringen. In etwa wie ein Affe, nur viel, viel größer. Zähne, scharf wie eines Wolfes, das Gehör eines Hasen und die Augen eines Adlers. Das Furchterregendste jedoch ist wohl sein Schrei, dem nur die Dunkelheit folgt. Nur eine tapfere, reine Seele kann ihn mit einem Stich ins Herz erlegen. Das ist es. Ich muss los. Ja. Die Maria. Ja, Seppel, wart! Auf geht's! Maria! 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 Schau mal da! Da liegt was. Jetzt her mal, ja. Schau einmal die Leeche an. Die sind von Eierhaupt. Sicher. Bist du deppert? Gosch. Nummer. Komm her da. Nenn meinen Hund da. Ich weiß auch nicht, was da rumläuft. Aber sowas hab ich noch nie gesehen. Schau dir mal die Flenschen an. Sowas hab ich auch noch nie gesehen. Ich sag dir das. Ja, ja, aber sowas. Das tut kein Wolf nicht und Bär auch nicht. Was, glaubst du, ist da vorbei? Was hast du denn da? Komm, Nummer. Was ist? Was ist? Ja. Was ist von ihr? Maria! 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 Wo ist denn das her? Schau dir mal die Spuren an. Schau mal da die Spuren, da ist gezogen auch worden. Die wird da gelegen sein, oder was? Ja, sonst ist das nicht da. Da müssen wir da rauf weiter schauen. Was hast du denn, dein Hund? Ja, komm, such, such. Maria! Miren einsiedeln zu zweit, weil die sein siedeln zusammen um vieles mehr gfreit. Severin! Servus. Hast du Maria wo gesehen? Und hier ist die Tochter? Ja, ganz genau. Nein, da ist sie nicht, ich weiß nicht. Servus, Severin. Ja, grüß dich, grüß. Servus. Ihr wisst, was ich suche? Irgendwo oben muss es sein. Kommst rein auf ein Schnapsl einmal. Sicher, gehen wir auf ein Schnapsl. Schnapsl ist eh nicht schon. Nein, was ein Schnaps, wir haben keine Zeit. Sicher, gehen wir auf ein Schnapsl. Nein, sie ist oben irgendwo. Alter, ihr wisst, was ich suchen gehe. Dann geh halt, du Rotzbua. Was denn? Jetzt komm rein, ha. Sakrament, ja, servus. Grüß dich. Jetzt bitte mal so anzeigen zum Bua. Servus. Sitz dich her auf ein Schnapsl. Was ist mit euch los? Was tut das denn da herum? Oh, geh gleich Platz. Frag lieber nicht. Geh Platz, ja. Ist was passiert? Jetzt ist was passiert. Maria suchen wir. Maria suchen wir. Und da hab ich ein Haarbandl gefunden neben dem Happ. Nein, nein. Jetzt sind da nicht Bissspuren drin. Da waren eine Fletschen heraus, das hast du noch nie gesehen, glaub ich. Ah, Wahnsinn. Kannst du uns da weiterhelfen? Ja, jetzt, wo du sagst, das sind deine Bissspuren. Man, gesehen haben wir wohl alle schon viel. Abgestürzte Kühe, vom Blitz erschlagene Happ und Fährten, ich sag's dir, ich hab a Murmel gefunden. Fein. In einem verschluckt. Ja, was es nicht alles gibt. Unglaublich. Ja, wo war denn das nachher? Ja, oben bei den Stellungen, ein bissel drunter, wo die Höhle ist, da hab ich das gesehen. Ja, das haben wir schon fast gedacht. Passt. Oben bei den Stellungen. Ja. So, und trink das noch. Eins trinken wir noch. Eins trinkt das und nachher. So. Prost. Gesund, danke. Gesund. Auf geht's, Männer! Servus. Ja, Prost. Servus, bitte. Danke euch, alles Gute, gell? Bitte schön. So, komm. Für den Flieger im Abi. Ah. Viel gut, viel gut. Gut, dann haben wir's wieder, oder? Wer weiß, was uns da oben erwartet, du. Ja, ich bin auch schon gespannt. Brechen wir zusammen. Aber wenn du von da aufschaust, da hab ich vor 2 Jahren einen guten Gamsbock geschossen. Ja, geh auf jetzt. Ja, was denn, hä? Leider, die gibt's ja nicht da, ist gleich umspielen. So, aber jetzt ist keine Laune mehr, jetzt wird's wieder ernst. Ja, ja, ich weiß schon. Auf geht's. Immer die Umspinnerei. Im Endeffekt ist eh wieder nix. James! Da ist er! Schieß ihn runter! Schieß ihn runter, den Krüppel! Schieß! Schieß! Er kommt runter! Er soll nicht bald treffen! Nein, Mann, der läuft immer noch! Was bist du für einer, verdammt nochmal? Jetzt hab ich di, du Krüppel. Na, Bruder! Maria! Ich hab di gefunden! Seppel, ich hab so Angst gehabt. Maria! Endlich bist du da. Zum Glück geht's dir gut. Er ist verletzt. Geh mal schnell. Gib her, gib her. Okay. Komm, geh mal da Cut. Vom Stein derschlagen, so schnell kann's gehn. Bei der Kreatur hilft weder Wimmern noch Flehn. Bei dem ganzen Blut kann man dann verstehn, warum manche Almen rot in Blüte stehn. Nur wenigen gelingt's, dem zu entgehn, wenn im Gang mit seine Augen frische Beute sehn. Auch wenn der Mensch normalerweise am Speisplan steht, sind ihm viel zu fett und sehen auf Fleisch ist zäh. Alrighty. Was haben wir gesagt? Szene 14, Take 1. Passt, oder? Geht, oder? Also, Ton? Ja, läuft. Ton ist das Erste. Ton läuft. Kamera läuft. Nehm ich an. Kamera läuft. Szene 14, Take 1. Szene 8, Take 1. Oh, das war schlecht. Aber warum ist scharf? Ist scharf? Passt. Cut. Ausgezeichnet. Das wird wohl ein Bär gewesen sein. Fehler im Drehbuch. Cut. Sorry, Kamera. Hey, das ist lieb, Dankeschön, Jess. Lieb ist die kleine Schwester von Scheiße. Na, scheiße. Scheiße. An Werwolf hätt ich ma gedacht. Aber na, das is scheiße. Voll scheiße, ja. Voll scheiße. So was hab ich noch nie gesehen, so was. Ja. Drecksriesen. Na echt, ich hab überall schon viel gesehen. Also abgestürzte Kühe, vom Blitz erschlagene Hab. Aber letztes Jahr, sag ich dir, letztes Jahr hab ich einen Hirsch gefunden. Aber der Stammbock, den ich gefunden hab, alles Mögliche hab ich schon gesehen. Aber ein verschlucktes Kaninchen. Du, ich brauch einen Rat, bitte. Ja, was ist denn passiert? Die Kiste. Nein. Und Jetzt haben wir wohl schon viel geschaut, gell? Dann finden wir's dann nimmer. Ja, was? Weg. Seriös bleiben. Seriös? Seriös. Tobi, untersteh dich. Ja, ich hab jetzt leider drauf gewartet, dass erst er und dann Tobi. Wenn wir uns jetzt schon so zerkugeln, was werden die Leute noch denken? Können wir noch nicht einfach einen Cut machen? Dann wir mal 10 Peitschenhiebe auspeitschen. So, jetzt konzentriert auf den Schmerz. Los geht's. Was für ein Schmerz, bitte? Schmerz. Zuerst das rote Licht und jetzt der Schmerz. Ich hab gesagt, das machen wir nicht noch einmal, die Szene. Das haben wir jetzt oft genug gemacht.